Hey, was ist hier los? Okay, nicht gut, nicht gut. Du solltest in Gegenwart einer Dame auf deine Manieren achten. So, jetzt brauchen wir nur noch... Ja, ja, wird erledigt. Ich weiß, warum du hier bist, Silver Surfer. Aber mir ist noch nicht ganz klar, was Loki und Doom mit deinem Boss wollen. Reed Richards und Hulk sind bereit, Lady Liberty zu stoppen. Sind Sie sicher, dass Sie Wolverine mit dabei haben wollen? Ich weiß, Teamwork gehört nicht zu seinen Stärken. Aber wir brauchen ihn. Roxxon ist der weltweit unangefochtene Marktführer in Sachen Energieproduktion. Man sagt, das Kraftwerk, das sich unweit von New York befindet, enthalte eine Art Versuchsreaktorkern. Kommt, meine Mutantenbrüder, wir müssen dieses Atomkraftwerk stilllegen. Hulk, schreck, Gruselidi! Hulk, Vorsicht! Sie ist nationales Kulturgut! Und ihr Hut hat gefährliche Spitzen! Dieser Tag wird immer besser. Das war knapp. Viel Luft. Du sagst. Tut mir leid. Ich musste einfach zuschnappen.
hier. Ich verstehe es nicht. Wie kann das die Hand einer Metallstatue verbrennen? Ich habe da so meine Theorie. Ach, mir eigentlich egal. Das wird ein bisschen knifflig. Wir müssen zusehen, wie wir darüber kommen. Manchmal wünschte ich hätte Regenerationsfähigkeiten. Wie du. Komm ihm nicht zu nahe, es sei denn, du stehst auf 10.000 Volt Überraschung. Das sollte den zweiten zum Laufen bringen.
der zweiten Klasse habe ich mal einen kleinen Wissenschaftsprojekt gebastelt. Und ich zerstampf dich mit diesem kupferplattierten Schuhwerk. Hey, aufpassen, Kleiner! Lass los! Hey, wir sind in der Statue. Schon lustig, da lebe ich jahrelang in New York und war noch nie hier drin. Wie wär's mit einer Führung? Wir beginnen jetzt mit dem Angriff. Es wundert mich, dass hier überhaupt noch was funktioniert. Der Schrott ist älter als ich.
Das war ein bisschen zu knapp. Ich hab verstanden. Seid gegrüßt. Ich bin der Meister der Gedanken. Nennt mich einfach Mastermind. Ich habe die einzig wahre, unschlagbare Mutantenkraft, um eure Gedanken zu kontrollieren. Ein primitiver Geist, so leicht zu kontrollieren. Nein, ihr könnt mich nicht in ein Monster verwandeln. Das lasse ich nicht zu. Logan! Mastermind lässt dich glauben, wir seien deine Feinde. Du musst dich wehren. Was ist mit mir passiert? Bist du okay? Mastermind hat die Kontrolle über dich übernommen, Logan. Vielleicht erweist sich ein wissenschaftlicherer Geist für kontrollierbarer. Schon wieder die alte Kamelle. Du musst kämpfen, Richards. Zurück! Weg von mir! Fang dich, Flexi! Ich hab nicht... Was ist passiert? Er hat mein Gehirn gesteuert? Moment! Der Hulk ist ein Mann doppelten Geistes. Beide werden sie mir gehören.
Ich werde euch alle unter meine Kontrolle bringen. Ah! Schau, da unten. Magneto hat den Reaktorkern freigesetzt. Ab mit Ihrem Kopf.